Var det okej? Ja, Det tar... det gick ja. Ja. Wohin die Reise? Ja. Das hier. Ja. Das ist ein Enduro-like. Oh, wow. Boah, Alter.
Oh. So, warte mal. Keine Kraft mehr in den Händen. Shit. Ui. Bist du mal Fahrrad? Nee. War da ein Schild? Sind wir schon da? Die war schon noch nicht gefahren, gell? Ich glaube nicht, nein. Nee, nee.